Swiss German Storytime mit dem Thomas. Welcher ist der tiefste See der Schweiz? Und ein paar andere spannende Fakten. Heute reden wir über ein Thema, das sehr typisch ist für die Schweiz, nämlich über ihre Seen. Wir kennen es. Nach einem heißen Sommertag gumpelt man noch kurz irgendwo in einen See, um sich abkühlen oder entspannen. Und es gibt über 1500 Seen in der Schweiz. Von kleinen Bergseen bis zu einem grossen See, wie der Bodensee oder der Genfersee. Vielleicht hast du schon mal die Frage gestellt, welcher See eigentlich der tiefste See der Schweiz ist. Aber diese Antwort ist nicht so einfach, wie man denken würde. Weil der tiefste See ist eine Frage von der Definition. Also müssen wir da ein bisschen genauer anschauen. Wenn man alle Seen betrachtet, die zu der Schweiz gehören, dann ist der Lago Maggiore oder auf Deutsch der Lange See mit rund 372 Metern der tiefste See. Aber nur der nördlichste Teil vom See liegt in der Schweiz und der grösste Teil gehört zu Italien. Und die tiefste Stelle befindet sich auf der italienischen Seite. Das habe ich auch nicht gewusst. Der zweitiefste See ist der Genfersee mit rund 310 Metern und da findet man den maximalen Tiefpunkt tatsächlich auf der schweizerischen Seite, im sogenannten Grand Lac, einem breiten Teil vom See zwischen Lausanne und dem französischen Evian-les-Bains. Aber wenn man sich das vorstellt, wie misst man überhaupt, wie tief ein See ist? Früher hat man da relativ praktisch gelöst. Wir hätten eine Schnur oder ein Seil mit einem Gewicht ins Wasser runtergelassen und geschaut, bei welcher Länge das Gewicht den Boden berührt. Aber das Problem ist halt zum herauszufinden, an welcher Stelle der See wirklich am tiefsten ist. Und weil da eine schwierige Suche ist, hat man im 19. Jahrhundert angefangen, die Seetiefe systematischer und genauer zu vermessen. Dabei hat man gemerkt, dass ältere Angaben häufig zu hoch sind. Heute ist es ein bisschen anders und man kann mit modernen Methoden natürlich präzise Messungen machen. Aber welcher ist denn jetzt der tiefste See, der vollständig in der Schweiz liegt? Und in dem Fall ist es der Brienzensee mit 260 Metern. Und der Brienzensee ist auch bekannt für seine charakteristische Farbe, nämlich ein leuchtendes Türkisgrün bis Smaragdgrün. Diese einzigartige Farbe entsteht durch ganz feines Gesteinsmehl, das von den Aaren und den Lütschinen im Gletscherwasser in den See gespült wird. Dieser Schwebestoff reflektiert das Sonnenlicht, was eben den intensiven Farbton erzeugt. Einen ganz anderen Eindruck hat man zum Beispiel beim Wallensee. Der liegt zwischen steilen Bergwänden und an vielen Stellen gehen die Felswände direkt bis ans Wasser runter. Wenn man dort ist, erinnert es fast ein bisschen an einen norwegischen Fjord. Mit rund 150 Metern gehört auch er zu den tieferen Seen. Und weil er meistens ein paar Grad kühler ist als der Bodensee oder der Zürichsee, entwickeln sich Algen langsamer als in anderen Seen. Das führt zu einer besseren Sichtweite und der See ist darum bei Sporttauchen beliebt. Und neben all dem gibt es natürlich auch immer wieder Geschichten und Sagen rund um die Seen. Zwar gibt es in der Schweiz kein berühmtes Seeungeheuer, wie das Loch Ness in Schottland. Vielleicht auch besser so. Aber es gibt gleich ein paar spannende Erzählungen. Zum Beispiel in der Region um den Vierwaldstättersee. Dort hat man schon im Mittelalter von Drachen erzählt, die zwischen der Rigi und dem Pilatus umgeflogen sind. Eine der bekanntesten Geschichten ist die vom sogenannten Drachenstein. Im Jahr 1421 soll ein Bauer beobachtet haben, wie ein Drache über seine Felder geflogen ist und etwas auf den Boden fallen lassen hat. Kurz darauf hat er tatsächlich einen besonderen Stein gefunden und man glaubt, dass der vom Drachen stammt. Dem Stein sind dann sogar Heilkräfte zugeschrieben worden, zum Beispiel gegen Wunden oder Blutungen. Und das Interessante ist, der Drachenstein existiert heute noch und wird im Naturmuseum zu Luzern aufbewahrt. Cool, oder? Ob diese Geschichte genau so passiert ist, weiss man heute natürlich nicht. Aber wenn man denkt,
dass wir in der Schweiz eine Landschaft haben, durchzogen mit Seen, dann passt die eine oder andere faszinierende Erzählung perfekt dazu.